Ja, was ist denn da passiert? Ja, moin! Was? Da ist einer reingefahren, oder was? Oh. Ja, schau mal vor dir. Also, wow! Servus Leit, was geht ab? Da is euer Sumo King und schön, dass ihr wieder vorbeischaut zum neuen Motovlog von mir. Und zwar, ich bin grad noch im Stand, weil ich war grad noch mei bessere Hälfte und dann werden wir richtig schöne Runden drehen. Ich bin schon lang nimmer Motorrad gefahren, also e Woche zumindest, und das fühlt sich an, wie wenn ich schon e halbes Jahr nimmer gefahren werd. Ich werd die besten Momente von dem Motovlog wieder zusammenschneiden und dann als nachfolgendes Video hinzufügen. Ich wünsche auf jeden Fall viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog, Leit. Servus, pfiat eich, bis dann. Radeln wir so lustig vorbei. Ja. Hab mich der jetzt angeschaut? Ich hab's gesehen, ja. Hab mich der jetzt angeschaut? Ich glaub, der möchte auch so eine. Ja, das glaub ich ja. Hab mich der jetzt angeschaut? Weil du hast mittendrin so das Radl angefangen. Ja, das war jetzt richtig geil. Ich schau da so, schaust du um, dann auf einmal. Und dann gib ich einfach so langsam Gas. Geil! Du, die fahren halt noch. Fahren! Süß. Ich hab schon sie gehört gehabt. Ja, ich hab mir zuerst gedacht, du hast was gesagt. Und da so, hä, wer war denn das? Hat er erstmal begrenzt, war das schon 125, oder? Ich glaub schon. Süß. Sau süß, einfach schon wieder. Hallo! Ja, die haben sich auch voll gefreut. Die haben von Haus aus schon so richtig gewunken. Ja, schon. Ja, weil ich auch gleich so, hallo! Geil. Es war bestimmt 125, weil sie ist wahrscheinlich im Pulli gefahren und nicht in Jeanshose. Ja, das war 125er. 100 Prozent. Nein, ich will mich halt nicht umbringen. Ballern, ballern, ballern. Nein, ich will halt langsam. Boah, die Kurven, da, vor der hab ich auch immer Angst, weil ich nie weiß, ist da jetzt ein Auto oder nicht, oder? Ja, das ist auch so gefährlich da. Und die schlagt halt auch noch mehr ein, da, ne? Ja. Juhu! Weil du siehst halt so selten e Weiber zu fahren, das ist Wahnsinn. Ja, vor allem die, was auch mit dem Zehner verbunden ist, muss ich sagen. Ja, das noch dazu. Ja. Weil viele Frauen haben wir jetzt eigentlich noch nicht gehabt, die was mit dem Zehner verbunden waren. Nein. Also die eine am Aueramatt, weiß ich noch. Ja, genau. Ja. Und sonst? Keine Ahnung. Ja, ich glaub, das war's dann schon wieder, ne? Nein. Packst du schon wieder in irgendein Video rein, ey. Nein, sowas mach ich doch nicht. Genau. Also das, ich nehm da keine peinliche Momente und mach ein Kurzvideo draus, sowas mach ich nicht. Fick dich. Was ist denn das? So ein dreiradliger Roller. Ja, sowas hab ich ja noch nie gesehen. Also einfach steht ein Roller und da haben sie ein Dreiradl dran gebaut. Ja, das ist halt wirklich ein Roller. Das ist ein Roller und da haben sie ein Dreiradl dran gebaut, ja, genau. Ja, das ist ein Roller und da haben sie zwei Radl dran gebaut. Und da haben sie ein Dreiradl dran gebaut, ja, ja. Ah, ich bin nur geärgert. Aber ja, ich weiß schon, du warst ja nicht auf der Schule. Meine ist länger. Oh, so. Oh, das war, ja, das war, nein, 96er. Weiß nicht. Aber komplett schwarz, weiß nicht schon. Überhaupt nicht, verzeih, schon wieder so ein Kram. Das ist wieder nicht gesehen. Ah, Leon ist gesehen. Oh, grüß. Der Nasenbohrer. Du Nasenbohrer. Ah. So, nicht so. Ah, ah. Das ist Musik in den Ohren. Oh! War so gestiegen. Ja, mir auch. Ich lehn mich jetzt immer nach vorne, wenn ich wegfahre. Weil wenn ich's nicht tue, dann hebt mein Vorderradl wieder ab, obwohl ich gar nichts tue. So, weil ich von der Kreuzung weggefahren bin, auf einmal will ich lenken und mein Radl ist in der Luft. So voll unabsichtlich. Ich wollte das gar nicht, Herr Polizist. Aber mein KTM will das einfach. Ja. Ja, weil's ausgelegt ist dafür. Ja, weil meine Maschine ist dafür ausgelegt, dass er vorne Radl die ganze Zeit fährt, weißt? Aber ich nicht. Aber ich will das nicht. Willst du da über den Waschpark fahren? Ja, fahren wir über den Waschpark. Fahren wir über, ja, über Wälderfeld. Wieder füllt. Wieder füllt. Ja. Ja, aber auswärts is schon ein bissel frisch, gell? Kann ich jetzt net behaupten. Außerdem haben wir noch net einmal auswärts. Ja. Ja, aber da sind keine Häuser rundum, da zieht's durch. Das nicht. Ey, ja, schau ein aggressiver raus. Aggressiv, aggressiv, aggressiv. Ich weiß grad net, was ich dazu sagen soll. Ich weiß grad net, was ich jetzt dazu sagen soll. Ja, komm jetzt. Also die ganze Zeit, also schau voll aggressiv aus, schau voll aggressiv aus. Hast du gesehen, ja, das ist voll aggressiv. Du hast deine Spiegel drauf und schon hast du es verkauft. Es geht darum, dass die Spiegel dran waren. Nein, nicht. Doch schon. Überhaupt nicht. Das sind Tatsachen, das sind wissenschaftlich festgelegte. Nein! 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 Fahren wir über den Kreisverkehr? Nein! Da ist eine Bushaltestelle, Junge. Das Schild ist ja so eingewachsen. Schau mir das an. Wann geht denn der nächste Bus? Kann nicht mehr. Ich kann's nicht lesen, das ist alles so klar geschrieben und dreckig und ausbleicht von der Sonne. Linie 918. Ja, da kommt der Rufbus her schon, ja? Das ist ja cool. Weißt, das ist so eine schöne Straße, aber sauber klar. Ja, ist so. Die ist nagelneu. Ui! Und die Straße ist wieder hässlich. Kaum kommst du auf Kameraseite, schon ist wieder hässlich. Und der Traunbach, nagelneue Straße, kaum. Ah, das riecht man niemals. Die, oh! Alter Vater. Die ist ja schon mal letztes so Kreisler. Luder, mein Kabel ist luder. Luder. Gullydeckel. Gullydeckel. Und Gullydeckel. Oh Gott, bist du dumm. Ja, was ist denn da passiert? Ja, moin! Was? Da ist einer reingefahren, oder was? Oh. Ja, schau mal vor dir. Also, wow! Scheiße. Junge. Weil se's vorn einfach nicht können. Ja, vor allem, wie kommst du denn da rein? Ja, weil se's vorn nicht können. Das ist doch 3 Kilometer Randstau da. Ja, der Junge, der macht richtig abgekippt. Ja, er ballert ja so dahin. Junge, Vollgas in der Ortschaft fahren, das sind die Naschen immer. Scheiße, jetzt gibt er Gas. Außerorts. Genau 45. Ich war 46. Sauber schnell, ich ruf Polizei an. Ich hab einen Rollerfahrer vorn dran, der fährt 46. Wo bist denn du überhaupt? Ja, ach, da hinten? Ja, so, jetzt überholen wir. So, jetzt kriegt er vor allem Depressionen, weil er sich so denkt, juhu! Ja, und er steht voll drin. Ja. Hier steht so ein Viertel Gas. Das ist so, schön so ganz leicht. Und er die ganze Zeit beim Vollgas geben. Jetzt warten wir irgendwo, labern vorbei und dann überholen wir ihn noch. Ja.